He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The sun was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, da, grüß dich zurück bei The Long Dark und wie in der letzten Aufnahme versprochen, werde ich hier erspielen. Genau, es war ein Martyrium. Du hast es in der letzten Episode im Vorwort eh gesehen. Ja, was soll ich da sagen? Ich weiß nicht, ob das ein Feature ist, ob das ein Bug ist, ob das serienmäßig dazugehört oder keine Ahnung. Haben die Entwickler schlechte Laune gehabt? Man weiß es nicht genau. Unser Willi ist, ja, ein bissel überladen. Was, der Willi ist überladen? Ups, haben wir's ein bissel übertrieben, ha? Wurscht. Zerstöre den Verriegelungsmechanismus. Ich hoffe. Ach so, Trottel. Warte mal. Weißt was? Es ist aber, weißt was, wir, na. Mach die Maschine kaputt. Ja, super. Warte mal. Platzieren. Da gibt's nix. Soll das etwa heißen, dass wir da nochmal her müssen später? Wow. Willi, ich bin begeistert. Du hast ja Emotionen. Ah, du geile Socke, du. Weißt du, an was mir das eher erinnert? An den im Anfang der 90er, Mitte der 90er, Stephen Kings Es, wo sie die Jungen da zum Schluss so wie im zweiten Teil gegen einen Clown wehren müssen, da in diesem komischen Abwasserkanal. An das erinnert mich das Ganze eher. Aber ich glaube, dass das irgendwo eine Falle ist. Ich glaub, dass damit irgendwer gerechnet hat. Na, schauen wir mal. I'll be hungry later. Öffne Schwarzfels Spind 8. Okay. Danger, elektrische Kabeln über Kopf. Na, jetzt ist mir das auch. Irgendwas passt ja da nicht, oder? Okay, wir kommen beim Gefängnis raus. Na gut. Das hammer schon ganz am Anfang auseinandergenommen. Zurück. Das ist interessant. Der Versorgungstunnel führt also zum Kraftwerk. Ah, da. Ah, da steht ein Gefangener. Der eine, der Kollege. Egal, wir werden eh ein Plauscherl halten müssen wahrscheinlich. Ich nemm einmal an. Na komm, spiel. Hm? Hast du's jetzt bald? Danke. Toll. Voller wie meine Nasen im Winter. Da mal ein bissel Essen da um. Irgendwas ist jetzt sicher daneben gelaufen, aber ich weiß noch nicht was. Wurscht. Lassen wir uns einfach überraschen. Nein, um da. Bevor uns die ausrahmen, rahm ich mich selber aus. Dir sag ich's. Na komm. Jetzt stellt sich halt nur die Frage, wo sie die abnehmen. Oder abnehmen. Ich nemm einmal an, alles. Warte mal. Wir werden da ein bissel improvisieren. Alle umlagern, alle umlagern. Alle umlagern. Aber sie scheinen eh nicht unbedingt die hellsten Torten auf der Birne zu haben. Ah, die hellsten Kerzen auf der Torte, so. Na, schauen wir mal. Kehre nach Schwarzfels zurück. Ja. Was dann die heraus? Ah, das Brecheisen hab ich drüben lassen. Werden da her müssen. Schauen wir mal. You're still alive. Shit. Looks like I lost that bet. Any luck with the job Mathis gave you? I made it to the power plant. The whole place is dead. Nothing obvious to be done to get it running again. Too bad. Mathis will be disappointed. Oh well, back in your cage, Doug. Psst. Hey, you awake yet? Yep, I'm here. Any luck at the power plant? If by luck you mean I managed to not get the power back up and running, then yeah, you could say I had some luck. You found them, didn't you? Whoever's out there messing up Mathis's plans? Not really. But I spoke to them again. Whoever they are, they really don't like Donner. Well, then we have to do whatever we can to help them. Okay. But how? Just keep doing what you're doing. We have to find a way to slow Mathis down. A little hard to do that from inside a cell. Maybe not. Quick, get back. Well, well. Look what my guys found while investigating the old parts of the prison. Someone is seriously fucking with me. Someone who clearly knows more about this prison than they should. Knew exactly what to sabotage to keep us from getting into solitary. You know anything about this, pilot? I have no idea what that is. Sure, I figured as much. Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. For nothing. We found another way in. A big-ass key that will unlock the door to solitary, or any other door we want. It's called dynamite. Damn it, Mathis. Haven't you done enough to my prison? Shut your mouth! I'll deal with you later. Listen, pilot, it's time to get back to work. What now? Detonators. Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, the detonators should be around somewhere. Of course, we can't find them. So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the warden here to find out where they are. You just sit tight, and I'll tell you when I'm done. You may want to plug your ears. Now, listen, Mathis, there's no need for that. Come on, Warden. Don't ruin my fun. Detonators. That dynamite is old. We kept it in storage because we didn't have a safe way to get it back to the mainland. That's a nice story. Wait, wait! But I know where you can find some. I'm listening. Old mine in the hills just above the prison. It was shut down suddenly for safety reasons after the quakes, but most of the gear was left up there. I bet there are some detonator caps up there. Interesting. You heard the man. Get going. Yeah, Doc. Time to get back out there. Wait. Mathis, just leave him alone. I'll do it. I'll be quick. You better hurry up, pilot. I think Mathis wants to let off some steam. Wait, Mathis. Erreiche den Mineneingang. What a blizzard. Won't be much use to Franklin if I get myself killed. Na, Willi, Willi, Willibald, das mache mer schon irgendwie. Aber habts den präpotenten Grinser vom Mathis gesehen, wer gesagt hat: Dynamit! Gut. Ja, aber jetzt in der Nacht werden wir nicht weggehen. Wir werden diese Nacht jetzt ein bissel pennen. Genau. Werden uns das Wichtigste mitnehmen. Und dann werden wir früh am Morgen losspazieren. Ja, ein bissel Holz werden wir mitnehmen. Wir werden was zu heizen brauchen. Genau. Aber eigentlich hätten wir, glaub ich, genug Holz da drinnen. Bingo. Mal gleich mal 10 Stück. Den nehmen wir mit. Dann brauchen wir Zünder. Und da ein bissel an Zunderbündel, Bündel, Bündel, genau. So schnell werden sie wohl nicht über den Jordan jagen, oder? Nein. Egal. Was war's? Da nehmen wir einfach mal den Schas. Genau. Dann machst du mal ein Feuerchen, Willi. Well, thank goodness for that. Okay. Gut, es ist jetzt da mitten in der Nacht. So, Junge. Jetzt schlafst du mal gescheit aus. Morgen, wenn du dich gescheit ausgerast hast, packen wir ein bissel was zusammen. Und dann gehen wir los. Das heißt, wir müssen jetzt wieder zurück auf, und zwar die Zünder, Personen, wo ist die Karten? Ah, da ist ja grad was gewesen. Auf Karte zeigen. Erreiche den Mineneingang. Genau. Letzte Schürfung. Genau. Den Schlafsack nehmen wir mit, den werden wir brauchen. Abheben. Dann brauchen wir die zwei. Die Dosen nehmen wir mit. Die sechs nehmen wir mit. Also das. Da wir nicht geizen. Was könnt man noch mitnehmen? Verbände brauchen wir auf jeden Fall. Holz findt man am Weg, aber weißt was? Wir haben eigentlich eh nix dabei. Ja, müssen wir ausschauen. Die Krachmacher brauchen wir, Pistolen brauchen wir. Ah, ist doch das herrlichste Wetter, oder? Für einen kleinen Spaziergang quer durch die Wildnis von Kanada. Antibiotika nehmen wir mit. Das Beil nehmen wir mit. Den Brandbeschleuniger nehmen wir mit. Den Schas nehmen wir mit. So. Dich nehmen wir noch mit, dann die Krachmacher. Nehmen wir noch eine Dosen mit, dann nehmen wir das alles mit. Dann nemmen mer do noch zwa mit. Mer weiß es ja nie für was. Hammer die Leichtpistolen eingsteigt? Doch, hammer. Wo is dann jetzt da? Da. Mer weiß ja nie, für was mer's braucht. Schlafsack hammer, glaub ich, eingsteigt, gell? Die neie Jeans kemmer aber. Sun's setting. It's gonna get a lot colder soon. Ach ja, er is a sympathischer Kerl, aa noch unser Unser Willi. So. Und das nemmer mit zur Vorsicht. Was brauchen mer noch, hammer gesagt? Da hammer alles mit, was mer brauchen. Genau, Verbände. Notfallspritzen brauchen mer eigentlich net, glaub ich. Für Holz oder für Feuer nemmer was mit. Obwohl mer auf der Reise eh genug finden. Ich glaub, wir kennen losgehn. Ja. Gut. Ab durch die Mitte. An Frauchens. Na, den Spruch verhalt ich mir jetzt. Ab und zu gibt's im Leben Sprüche, die soll man sich verhalten. Aber mich würde interessieren, was in diesem Spind drinnen ist. Und wisst, was mich noch interessieren würd? Ich sag das jetzt ganz ehrlich, wie's is. Wo ist Astrid? Wart einmal, wie kommen mer denn? Wart, mich tät das jetzt interessieren, was in diesem Spind drinnen ist. Ach so, ich bin ein Trottel. Da müssen wir über die andere Seite um. Egal. Genau. Wir haben genug zu tun. Und Episodenfortschritt sind wir erst, glaub ich, bei 50 Prozent oder so. Ja, ist wurscht. Das können wir ja anders mal anschauen. Ach so, zu die Spinde, da müssen wir hinten nochmal dumm gehen. Genau, da war ja was. Na, dort müssen wir nicht aussehen. Sorry, ich hab schon wieder alles vergessen. So, daher. Passt. Weiter geht's. Jetzt werden wir uns mal auf den Weg machen in Richtung Warte mal. Wir müssen fast da runter gehen. Und da hinten über die Brücke wieder zurück rauf. Passt. Und bei der... Ja, jetzt ist der Morgen angebrochen. Jetzt ist der Morgen angebrochen. Ich hoff, dass wir bis um die Mittagszeit oben sind. Schauen wir mal. Ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, ich genieße es in diesem Spiel, ohne Schnellreise da durch die Gegend, durch die Pampa zu laufen. Du bist kein Übermensch. Die Hauptcharaktere, die Mit die hab ich mich sogar schon, die hab ich momentan auch schon ein bissel ins Herz geschlossen. Ich mein, gut, wir waren jetzt den größten Teil mehr mit dem Willi unterwegs, bis auf Episode 3, da haben wir mit der Astrid, da sind wir mit der Astrid herumgelaufen. Aber ich find beide nicht unsympathisch. Aha. Toll. Junge, warum sagst du nix, dass du nix eingesteckt hast? Weißt du, sag gar nix. Du bist ein fester Eimel. Burli, dir kann auch keiner mehr helfen. Egal. Noch ein Stückl runter und dann müssen wir unten über die Brücke. Toll, ich geh in der Nacht los, sag einmal. Ist aber normal nicht mein Ort, dass ich da in der Nacht herumspazier. Wurscht. Wir können uns beim Mineneingang eh niederlassen. Wir waren ja eh schon mal dort. Genau, da kommt jetzt die Brücke. Genau. Bin a fester Blödel, lauf mitten in der Nacht los, weißt? Naja. Na, wir machen da zur Mine. Egal. Oh je. Noch lassen sie uns ja in Ruhe. Nur was ich nicht ganz verstanden hab, das muss ich jetzt auch offen und ehrlich gesagt erzählen. Ich glaub, ich hab das eh schon mal erwähnt. Da war ja, wie man in der ersten Episode gesehen hat, sind ja der Will und die Astrid angestürzt bei den Nordlichtern mit diesem elektromagnetischen Puls. Was ich aber noch nicht ganz kapiert hab. Ich mein, es ist ja ersichtlich, dass das Verhalten der Tiere ein eigenes ist. Was tut er denn jetzt? mal gut. Willi, werd net stur. Wir sollten a bissel sparen mit die Krachmacher. Nur, was ich nimmer find, den Revolver. Den hab ich sicher irgendwo hingelegt, wo mer ihn immer schnell finden. Ich glaub, der liegt in der Plastikbox im Gefängnis. Ah! Ich hau mich an. Nö. Muss mer a bissel sparen. Super. Aber weißt was? Wir könnten eigentlich diese Aufnahme für heute einmal beenden, damit's einmal heute einmal a bissel kürzer is, indem wir uns da hinten beim Bunker dabei niederlassen. Weil da in Willi sei Gwandl is eh sorchnass. So werden wir's machen. Also, beim nächsten Mal. Ah, herrlich, in Sicherheit wissend, das is immer schön. So, da. Das nächste Mal werden wir dann dort weiter spazieren. Na bitte! Alles da, was der Mensch braucht, um glücklich zu sein. Alles da? Ja, wunderbar. Beim nächsten Mal werden wir unseren Willi bald ausrüsten. Und dann werden wir uns tagsüber in Richtung Mineneingang begeben, hätt ich gesagt. Alter, dass wir da noch so viel haben, das is geil. Das is geil. Und Gewicht können wir auch noch a bissel was mitzahlen. Voll geil. Wart, is da noch was herinnen? Nö. Da ja ich Schlaumeier den Revolver vergessen hab. Das is wurscht. Ich wünsch dir dabei eine schöne Zeit. Wir sehen uns in einem von den nächsten Videos wieder. Und bis dato. Schön brav bleiben. Baba dabei.